Zwei auf der Liste. Good luck. Chum. Did he really eat Momo? Probably. He is such a brute. Muscles are cute. He's a fucking maniac. We better get rid of him before we end up on this death list. Excellent idea, hon, but how? He's terribly dangerous. I'll think of something, okay? Hey. You better, and fast. I'm getting scared. Let's do some more crack. Forget about that smug. Forget him? How can I forget him? I think I just fell in love with him. Scheiße, was ist denn mit dir passiert? Ja, ich hatte einen geilen Albtraum. Ja, ich habe mich mit Gott duelliert. Der scheiß Kerl ist überbewertet. Hast du meine Medizin mitgebracht? Gibt nichts mehr, der Apotheker ist aufgeflogen. Und wie soll ich dieses verdammte Loch hier aushalten? Du bist doch freiwillig hier, kannst doch jederzeit raus. Zwingt dich doch keiner. Und was soll ich da draußen machen? Das ist alle anderen auch machen. Ficken, scheißen, fressen. Das kann ich hier auch. Teddy weiß, wo du steckst. Der Typ will dich umlegen. Der Typ will mich umlegen? Ja. Der läuft Amok, seit Tagen. Nein! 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 I think we should give him a decent burial. Fuck it! Let's eat that smug. I haven't had any regular meal since I ate Momo's liver. You ate Momo's liver? You ate Momo's liver? No. You said you ate Momo's liver. No.
You scumbag! You dog meat eating scumbag! Maybe we're something else. Fuck! What's the big fucking deal? Meat is meat. Bobby is right. I'm an excellent cook. Dankeschön. Mmm. It's delicious. You know, I can't help thinking about him. Teddy. What you expected, chewing his asshole? It's the only thing it was ever good for. Fuck you, Bob. Fuck you. Bullshit. Teddy war ein aufrechter Kerl. Tausendmal besser als du. Du Pfosten. Du Fickfehler. Fickfehler nennst du mich. Der hat sich nur gerade gemacht, weil die Fabrik hier abreißen wollen. Deswegen ist er durchgedreht. Welche Fabrik? Unsere Fabrik. Wir müssen alle hier raus. Wir müssen uns was Neues suchen, zwar so schnell wie möglich. Wir müssen alle hier raus. Wir müssen uns was Neues suchen. Wir müssen uns was Neues suchen. Ich gehe nirgendwo hin. Ist das klar? Ich gehe nirgendwo hin. Da wärst du hier lebendig begraben, verstehst du? Die sprengen das ganze Ding! Ihr könnt mir mal am Arsch lecken, ihr Wichser! Raus! Well, what next, hon? Bitte, die machen uns Stress. Oder willst du wissen, dass da jemand drin ist? Einer von uns muss da rein. Ich gehe da nicht rein. Glaubst du nicht? Forget it, dear. Forget it. I wish we had Teddy's twin brother here. What was his name? Mookie? What about him? He hates niggers. Oh. Well, then I guess I've got a serious problem. Yeah, well, maybe. But I'm white. Great. Der kann dich auch nicht ausstehen. Okay. Let's smoke some crack. And we think about what we do next. There's nothing left, hon. It's all gone. You mean the truck in it? I just told you so. Okay. Then I'm getting out of here. Fuck you. What are you gonna do, Bobby? You just gonna walk off and leave me here? What you think? You just gonna leave without me? Without me? Damn Bobby? Right, bitch. Bobby. Bobby. What are you gonna do? Go with or without me? Bobby. What are you just gonna leave? Damn right. Jeder für sich und Gott gegen alle. You're right, faggot. Now I'm gonna have to suck cock all the way back to New York. Damn. Ich gehe zurück zu meiner Familie. Oh, you have family? Eine überforderte Alte und zwei unterbelichtete Kinder. We never should have eaten him. We should have buried him. I know what you mean, but it didn't taste bad. By the way, how much is a blowjob? $5. With swallowing?
Yes. Sounds great, but I'm broke. Oh, dear God. Really? I can't believe bastards living in this godforsaken dump. Fucking bastards! I don't even have my mobile phone. You gotta get out of here, bitch. And fast. What's the hurry? You miss your mommy? Who are you? They call me Pontius, the Crucified. I'm not calling you the Crucified, dude. I don't go in for that Jesus Christ-loving, Bible-thumping bullshit. Who said anything about loving Jesus? Why, if he was here right now, I'd crucify him again. You sound like a lunatic. I'm an innocent girl. I get scared easily. You've got to get scared in this devious world. There is no future. Everything's lost. Without the love of the Lord, you've got to prepare yourself for fear, anxiety, torment, torture. It's just like Brother Adolf said, kill or get killed. Do you really mean that? Sure. You've got to make a sacrifice. Oh, our Lord, Satan. Well, I guess I'll be leaving. Excuse me. Where are you going? Back to your low-down bastard friends? Have you been spying on me? Couldn't help but listen. Actually, I don't know where to go. I need a place to crash. Why don't you come back to my place? You mean over there? Mm-hmm. Do you have hot water? And a bathtub. Let's go. Not exactly the Waldorf Astoria now, is it? But they got excellent room service. No. This place gives me the creeps. I'm leaving. You kidding me, bitch? I'm leaving. I'm showing you the time of your life. Keep your hands off of me. Hey, get her off of me. Get off of me. The Lord is my shepherd. The Lord is my shepherd. He maketh me to lie down in green pastures. He restoreth my soul. He restores my soul. He leadeth me. The path of righteousness. For that is my soul's curse. Yea, I walk through the valley of the shadow of death. I shall fear no evil. I fear no evil. But thou art with me. But thou art with me. My brother, Satan. My brother, Satan. Was fällt denn dir ein? Ich wollte nicht stören, Mucki. Ja, du störst immer, Alter. Ich wollte dir nur eine Tüte Schweinefleisch vorbeibringen. Eine ganze Tüte voll? Ja, eine ganze Tüte voll. Frisch aus dem Schlachthaus. Ich hab dafür echt meinen Arsch riskiert, Alter. Scheißegal, wo das Zeug her ist. Mehr als ein 20 kriegst du von mir sowieso nicht.
Für eine ganze Tüte voll, da krieg ich bei Teddy das Dreifache. Komm, hör auf mit Falschen. Komm einfach mal vorbei, dann reden wir mal drüber, ja? Junge, und jetzt mal wieder weiter. Scheiße. Na gut, aber ein Fuffi muss schon drin sein. Oh. Eins. Zwei. Drei. Vier. Wie viel hast du ihm abgeknüpft? Nix. Gerade nichts mehr. Ich will nur die Kohle, Mann. Gut, dann durchsuch mich. Aber ich bin kitzlig. Vorsicht. Ich hab schon ein kleines Würstchen für so einen Großmann wie du. Soll ich dich ficken? Willst du dich ficken? Trink dir bei deine Jacke. Bingo. Ey, wir sind doch ein gutes Team. Lass uns zusammen weitermachen. Nein. Ach, Arschloch! Mit einem Fuffi bist du echt gut bedient, Muppi. Damit kommst du mindestens einen Monat lang aus. Wie die Schweinehund. Leber ist auch nicht dabei. Dafür hast du das Herz. Und jede Menge andere Delikatessen. Wenn du noch einen Zwanni drauflegst, dann reite ich dir noch ein geiles Schnitzel zu. Hm? Mucki, was meinst du? Wie sieht es aus mit der finanziellen Abwicklung? Ich habe noch weitere Termine. Die Tüte war nicht mal halb voll. Trotzdem kriege ich einen Fuffi von dir. So war der Deal. Hol dir die Kohle bei Teddy. Was habe ich mit Teddy am Hut? Der Spargel schuldet mir noch zwei Riesen. Gut. Dann nehme ich die Tüte halt wieder mit. Du bist doch nicht lebensmüde. Dann gib mir wenigstens einen Zwanni dafür. Ich hab noch ein Date mit der Nutte. Das sind nur 6,60. Und wo bleibt mein Schnitzel? Du bist ein richtiges Arschloch, Mucki. Noch schlimmer als Teddy.
Ist alles voll gewichst. Du bist ja total dicht, Mann. Scheiße, Luna, wie kommst du an Junk? Hast du eine Einladung? Ich brauche keine Einladung. Woher hast du das Zeug? Woher hast du das Zeug, mit dem ich zugedröhnt hast, ha? Du meinst, ich kann mir Drogen lassen? Was war in der Spritze? Was für eine Spritze? Die Spritze hier auf dem Tisch liegt, Mann! Nimm den Drecksedativen, um nicht den Verstand zu verlieren. Du versuchst, dein Hirn zu betäuben, aber die Angst saugt die toxischen Flüssigkeiten einfach wieder aus dir raus. Und dann fühlst du dich leer wie eine ausgeblutete Leiche. Laber kein Scheiß, Luna! Ist auch völlig durchgeballert. Wieso schreien die Zwillinge so? Warum die Zwillinge so schreien? Warum schreien die wohl? Die schreien vor Hunger. Meinst du, ich hab genug zu fressen? Was kann ich denn dafür, dass die Stütze nichts mehr zahlt? Andere Väter sorgen auch für ihre Familie. Ach ja? Und ich kenne Mütter, die gehen anschaffen für ihre Kinder. Ich soll auf den Strich gehen. Ja, warum nicht? Ich kenne eine Nutte, die macht's für 3 €. Hast du dir von der den Tripper geholt? Komm, Luna, hör auf zu stressen. Ich hatte einen verdammt harten Tag. Oh mein Schwanz. Das ist das Hochzeitsflammer, ne? Du wolltest mich doch loswerden. Hm? Ich will dich nicht loswerden, mein Schatz. Ich bin dich doch schon los. Ach ja? Ja. Du bist nur noch eine Fata Morgana aus dem Reich der verlorenen Träume. Fata Morgana am Arsch, jetzt red nicht so ein Scheiß! Fick den Nazi-Ton, Strasser. Du kannst hier nicht bleiben. Ich hau ab! Ich von mir auch, ja? Hey! Ich hab Schlüssel her! Ich hab gesagt, Schlüssel her! Hey! Ganz ruhig. Ich hab Geld dabei. Wie kann es sein, dass du hier plötzlich mit Kohle abkreuzt, ha? Komm. Ich kann auch mehr besorgen. Jetzt, oder was? Komm, entspann dich, oder? Lass los. Ich besorg mir Geld! Aber nicht jetzt, es ist mitten in der Nacht. Überall sind durchgeknallte Junkies und Kannibalen. Was ist denn im Fusel hier? Kann man das saufen? Dafür bist du blind. Alles wird gut.
Hey, Spark, machst du mir noch einen Campari? Steht auf dem Tisch. Wo sind die ganzen Schlampen? Meinst du aber jetzt nicht uns, oder? Ich hab Bock, mit dir zu ficken, Baby. Erst dich und dann die andere Schlampe. Ich mag es vor Publikum. Was für Publikum, Honey? Außer uns ist gar niemand mehr hier. Abenddämmerung. Im Slum einer toten Stadt. Licht ist hier. Das höchste Gut. Das Nachrücken. Von Hirnlosen. Sabbernden Toten. Wer hat das gesagt? Wahrscheinlich irgend so ein nihilistischer Niemand. Oder ist das etwa von dir, Honey? Les avions partiront sans nous. Je ne sais plus t'aimer, Hélène. Man, you wouldn't believe the shit I've been through. It's been crazy. Es ist zu Ende. Es ist Ende. You know, you used to be an intelligent man, a prophet almost. We all looked up to you, even Bobby. Won't you come down with me? Come with me. Come. Congo, come. Come on, man. We stand a better chance of surviving together. Don't you want to live? Es ist Ende. Ende. Come on, man, don't you want to live? Nicht überleben. Come on. Ich will nicht überleben. Come ich will nicht me. Überleben. Ich will nur noch verrecken. Verrecken! Ich will nicht überleben. Es ist zu Ende. Zu Ende. Better to Ende. Live than to die, Congo. Let's go. Don't you want to live? Come on, man. Come with me, please. Ich will nicht überleben.
Ich will nur noch verrecken. Pissen. Na, wohin? Ich wohne auch hier. Such dir einen Job, wie andere Leute auch. Bei 90% Arbeitslosigkeit, hä? Wer soll da denn Arbeit finden? Ja, du bestimmt nicht. Sag ich doch, Baby. Schissener Albtraum fickt. Du hast eben nie Wähler geschrieben. Wer weiß, von wem die Zwillinge sind. Von mir garantiert nicht. Ich hätte zwei anständige Kerle gezeugt. Nach den Gesetzen der Rassenhygiene hätten die beiden gleich nach Geburt, hätten die eingeschläfert werden müssen. Weißt du, was du bist? Du bist ein überheblicher Schlappschwanzstresser. Ein mieser Phrase, das nicht. Arbeitsscheu und verloren. Das ist ein richtiger Vorteil, Harry. Was erlaubst du dir eigentlich, ja? Was du dir erlaubst? Ich war mal Chefkoch im Adlon! Was bist du jetzt? Eine arische Doppelnull. Ja, die Fresse, du Abfimmel. Abfimmel? Dass ich nicht lache? Weißt du, was ich mache, wenn ich hier raus bin und ich los bin? Dann gehe ich wieder zu Lagerfeld. Ach, Chanel. Ja. Und Couture. Und Paris und Milan. So wie früher. Und ich mal Prêt-à-porter für Leprakranke. Du bist so ein mieser Penner, weißt du? Du vergiftest mir sogar meine Träume. Was ist mit den Hosenscheißern, hä? Kümmer dich mal um die. Die brüllen schon wieder. Ah. Ah. Hast du dir wehgetan, Sweetie? Hm? Hast du dir wehgetan? Komm runter. Komm runter. Ist er nicht dran. Muss ihn hinterschinden. Verpestete Leber. Insuffiziente Nieren. Gebrochenes Herz. Rahmherzgulasch, das haben die reichen Säcke im Adlon immer geliebt. Herz in Würfel schneiden, gut durchwaschen und damit Pfeffer und Salz schön peppig anreichern. Mit Champignons und Zwiebeln anbraten. Alles in allem bringt sie mir riesen Fuffi ein. Aufzug.
Was los, will er nicht? Stehst du auf Schweinefleisch? Nein, ich bin Vegetarier. Aber deine Frau oder deine Kittys, die wollen doch bestimmt mal eine anständige Blutwurst futtern. Mein Lebenspartner ist auch Vegetarier. Pass auf, ich mach dir ein Angebot. Du kriegst die ganze Tüte hier für Nonni. Aber nur, weil du mein Nachbar bist. Ich hab dir doch gesagt, wir essen kein Schweinefleisch. Ja, vielleicht solltest du mal, dass du mal was Anständiges auf die Rippen bekommst. Ich frag mich sowieso, wie so ein Typ wie du an eine ganze Tüte voll Fleisch kommt. Staunst du, wa? Für den Preis kriegst du nicht mal eine ausgewachsene Ratte. Könnte ich da einen Blick in die Tüte werfen, ja? Hm? Hey! Garantiert koscheres Schweinefleisch. Frisch vom Schlachthof. Das soll Schweinefleisch sein. Na, was sonst? Alles total durcheinander gewürfelt, wa? Da sind nur die leckersten Sachen drin. Hier, die Leber, das Herz und die Nieren. Oh, da vergeht einem echt der Appetit. Das war mal eine Schönheitskönigin, echt geile Sache. Ja, den Scheiß kannst du alleine fressen. Killer on the road. Du wirst auch besser stumm geboren. Du versaust mir mein Karma. Wie schön ist es. Ruinen der Städte zu betrachten. Noch schöner aber ist es, die Ruinen der Menschen zu betrachten. Hast Bock auf einen Schnitzel? Furchtlose Feinschmecker. Bevorzugen. Das Fleisch der Würmer. Ja, ich such dir einen Schnitzel aus. Mit schön viel Maden. Schmeckt besser als Würmer. Wie sieht's mit Leiche aus? Ich danke dir. Für dein Wohlwollen. Leichensender Totengräber! Ich bevorzuge die in der Photosynthese gebundene Energie des Protoplasma in diesem Universum. Ganz ruhig. Zieh ab, du Sänger! Schädel. Hey, Bobby, du Stricher. Ich hab dich vermisst. Leck mich am Arsch. Du hast mir gerade noch gefehlt, Strasser. Mal locker, Bob. Ich hab einen Job für dich. Ja? Wo willst du denn wissen, dass ich einen Job will? Weil ich weiß, dass du pleite bist, du Pfeife. Na und? Was geht dich das an? Dafür hab ich eine geile Nacht hinter mir. Na gut, dann eben nicht. Adios, amigo. Hey, warte. Wen soll ich für dich umlegen? Bingo. Was heißt Bingo? Ja, du hast es erraten. Was ist das, eine Quizshow? Komm, du hast es doch schon verstanden. Jetzt frag nicht so dumm. Muss aber ganz schön was drin sein, wenn ich das Gleiche meine wie du. Ich hab nicht mal eine Knarre. Ach, das sind zwei minderjährige Deppen. Also wirst du schon hinbekommen. Klingt nach deinem Wanker-Pupsen. Richtig, meine Alte habe ich schon eingetütet. Wieso brauchst du dann mich für die Wanker-Pisser? Ich weiß auch nicht. Die tun mir irgendwie leid. Ich kann es mir ja auch nicht erklären, aber wenn ich die beiden Wichser zurücklasse, dann habe ich die Bullen am Hals. Ich brauche keine Zeugen. Du willst echt, dass ich deine eigenen Frischlinge wegpacke? Lässt sie nicht ändern. Kurz und schmerzlos und vor allem diskret. Hm.
as hell. This is weird as hell. May I go in? I'm a friend of Teddy's. And who the fuck is Teddy? Teddy is Mookie's brother. It's Ted of the Lister. Sure. Your name? Jackie. Steht doch Teddy drauf. My name is Jacqueline Theodore. Jackie Teddy. They call me Jackie. Teddy's sort of a, like an alias that I use from time to time when I meet. Willst du mich verarschen, du Fotze? Did you just call me a cunt? Because if you did, I don't think Mookie would like that very much. Wer weiß, ob Mookie den Fall übersteht? But if he does, you're both fucked. Wenn Mookie krepiert, wird von mir die Tunte den Pitbull zum Fraß vor. Okay, du kannst rein. Aber die Klamotten, die gibst du in der Garderobe ab. You mean I've got to be naked? Yeah, that's the policy. Thank you. Very kind. I thought this was a fight club, not a swinger party. I don't see anybody jerking off around here. At least not since that retard got ripped apart by 5 pit bulls. Mm. So you have dog fights too? Sometimes. Not tonight, though. How's Teddy doing? Who? I mean Mookie. You could go see for yourself if you weren't so busy stripping off your clothes. But your doorman said it was policy, that I had to be naked to get in. Total bullshit, man. Oh, shit! Do you have a dressing room? Downstairs. Thank you. Phil Schmaz. I'm not the promoter. Nicht Deutsch. Sorry. Ich versuche mit dir Deutsch reden. Gute Idee. So did you hear about Teddy? Teddy? Teddy's tot. Teddy is tot? Mm-hmm. He died of a massive heart attack. Attack. I don't mean attacker. Was meinst du denn?
I mean, we were lovers, Teddy and I. We were a pair. He died in my arms. Ist er wenigstens wie ein Kerl gestorben, hat der Haltung gezeigt. Ach, bitte? Der Haltung? Ist er wie ein Mann gestorben oder wie eine Schwuchtel? Oh, no. Teddy died like an echter Held. A real hero. Hat er Kohle hinterlassen? Hat er was? Kohle? Kohle, Geld? All er sagt zu mir war, ich sollte vor seiner Bruder Niki sorgen. Nur das. You know, I've never seen two more perfect studs than you and Teddy. You know, even when I was a young boy, tomboy, in Harlem, I used to go for the meanest, nastiest, ugliest motherfuckers I could find. It's sad to have them. I didn't care if they looked like the Frankenstein monster or King Kong. I just had to have them. Just imagine if Teddy were here. Nothing could stop the three of us, not even a pansy. Have you ever been in love, Mookie? Mookie, have you ever been in love? Hey, Deutsch. Warst du verliebt? Was soll ich verscheißen? Glad I'm the first one. You had me worried for a second. Yeah, I was thinking, maybe we should buy some crack. Cracker? Dort kannst du spatzen, Fella. Brauch was Richtiges zu fressen. Es ist zu Ende. Es ist zu Ende und es geht zu Ende und es ist. Teddy? Fucking Teddy? Ich dachte, wir hätten dich aufgefressen. That's not Teddy. That's his twin brother, Mookie. Halt's mal. Wer hat Teddy aufgefressen? Du. Ich. Wir alle. Du frisst den Arsch sogar roh. Schweinefleisch. Verdammte Scheiße, Schweinefleisch. Schweinefleisch. That guy is nuts, okay? He's got no idea what he's talking about. So imagine eating your own twin brother. You'd be chewing on his asshole. Es ist am Ende. Es ist vielleicht am Ende. Es geht zu Ende. Es ist am Ende. Es ist vielleicht am Ende. Es ist am Ende. Es geht zu Ende. Thank you.
Mafia hat sie weggeschafft. Was? Deine Alte. Die Achse ist zu stumpf. Aber ich habe sie schon ausgenommen. Du willst jetzt deine Alte fressen? Hier, für dich. Für die Zwillinge. Fick dich, Alter. Wir haben Cash ausgemacht. Schau sie mal an. Willst du mich vergiften? Was ist los, Alter? Das Zeug muss gekühlt werden. Das ist vom Feinsten. Das ist in Essig eingelegt. Das ist ein uraltes Bauernrezept. Hält ewig. Für den Koffer kriegst du vom Mucki einen Pfund. Du brauchst ihm bloß sagen, dass es mariniertes Schweinefleisch ist. Hast du so viel für Teddy gekriegt? Teddy habe ich das umsonst gegeben, damit er auf den Geschmack kommt. Hm. Wann ist jetzt mit Menschenfleisch? Keine schlechte Idee. Ja. Massenmörder und Co. Frisches Menschenfleisch, jederzeit lieferbar. Dafür kriegst du einen Orden vom Tierschutzverein. Wir müssen noch die Reste von Luna entsorgen. Ohne mich, Digga, das ist dein Job. Du kannst mir doch mal unter die Arme greifen. Das Werkzeug ist zu stumpf. Was mit den Wacker Brothers? Für zwei Tüten mehr schmeißt der Mucki sicher nicht noch einen Riesen drauf. Die stopfst unter die Decke, dann sieht es aus, als wenn die pennen. Wieso das für eine Verschwendung? Willst du sie verticken? Von mir aus. Wie, ich? Wieso muss ich immer alles machen? Was soll ich noch alles machen? Nein, ist nicht mein Job. Du kannst meine Alte ficken. Ihre Fotze liegt noch unbeschädigt im Scheißort. Das Arschloch recht hat, habe ich meinen eigenen Waschlappenbruder gefressen. What is the problem? Nothing happened. Nobody got wasted. Nobody got eaten by rats. Steh lieber auf und mach einen Schnitzel. No way, honey. I don't cook. Besides, your oven, it don't even work. Du bist überflüssig wie eine Bettwanze. Strasser! Da denke ich auch an dich. Hast du noch was von diesem leckeren Schweinefleisch? Ganzer Koffer voll. Schön, kommt vorbei. Nee, diesmal kommt Bobby. Ich will aber dich sehen. Negativ. Diesmal kommt Bobby. Er lässt sich nicht so einfach abspeisen. Aber nur, wenn er das Herz und die Schweineohren mitbringt. Ist ja gut, Mucki Maus. Sweetie? Ohne die Ohren und das Herz könnt ihr mir den Arsch lecken. Leg dich mal nicht so auf. Jetzt geht's hier noch wie Teddy. Mucki, are you sure that you can trust this schmuck? I mean, what if he fucks you again? Kein Wort verstanden von deinem Affenchinesisch. And what time is he coming? Wann kommt er? Ist schon unterwegs. And you're sure you can trust this fucker again? I mean, wie kannst du ihm vertrauen? Erstens die Schweineohren, zweitens das Herz. Teddy hatte nur eins. Every living thing has a heart. Even monkeys and rats. Und das Herz einer Ratte ist in etwa so groß wie dein Verstand. Affen mit Schweineohren, hast du schon mal gesehen? Baby. Do you mind if I go back to sleep?
You're starting to get on my nerves. Was wird das, eine Hollywood-Party? Teddy's Revival? Wer willst du wissen, dass ich nicht Teddy bin? Weil er tot ist. Was tut's? Was heißt das? Hey, lass mich los, ich hab ihn nicht umgebracht. Ja dann? Was weiß ich denn? Ich weiß jedenfalls nicht. Sein Herz hat versagt. Und wer hat seine Leber gefressen? Niemand, was weiß ich. Ich fress doch kein Menschenfleisch. Ich hab gefragt, wer? Wahrscheinlich Strasser. Kong und Jackie waren auch dabei. Was regst du dich so auf? Du hast doch das meiste davon bekommen. Und was? Jackie war auch dabei. Ja, also was ist jetzt? Kommen wir jetzt ins Geschäft oder was? Für den ganzen Koffer 20 Pfund. Schweinefleisch. Klappe. Okay, von mir aus kannst du den Kopf umsonst haben. Und was du mit der Nutte anstellst, ist mir scheißegal. Aber wenn du glaubst, mit mir irgendeinen Scheiß anzufangen, dann machst du einen Fehler. Ich könnte dir noch nützlich sein. Nützlich auf der Falterbank. Ja, ich kenne dich genauso, wie du Teddy geschlachtet hast. Du. Hör zu. Was du mit der Nutte anstellst, ist mir scheißegal. Aber wenn du einen Traumpartner suchst, here I am, I'm your man. Ich bring dich groß raus. Ich mach dich berühmt wie Johnny Weissmüller. Der Schwimmer und Tarzan-Typ da, Johnny Weissmüller. Wie auch immer, wenn ich dich manage, dann mache ich dich zum berühmtesten Killer unter der Sonne. Ich könnte einen Sparringspartner gebrauchen, ja. Kein Problem, ich besorge dir jede Menge Sparringspartner. Und das Fleisch kann Strasser verticken. Ungefähr findet immer ein Depp, der glaubt, das ist Schweinefleisch. Und was ist in dem Koffer? Das ist kein Menschenfleisch. Heißt die Straße oder was? Könnt ihr kochen? Ja! So. Zu spät. Das Fleisch ist schon weg. Darf ich trotzdem reinkommen? Es ist gerade ein bisschen unpassend. Lass mich rein. Ich bin von der Kripo. Wieso haben Sie es denn nicht gleich gesagt? Das ist immer mein Traumjob gewesen. Schade, dass ich dir kein Schnitzel anbieten kann. Aber was riecht denn hier so? Das ist ja ekelhaft. Boah. Der Sack hier reicht für 3 Jahre Knast. Ich hätte dich direkt im Aufzug festnehmen sollen. Ich arbeite in der Abdeckerei. Das sind die Innereien von Tierkadavern. Wo hast du das andere Drecksteil verhört, hä? Das habe ich den Obdachlosen geschenkt. Obdachlosen, ist ja süß. Weißt du, der Handel mit Fleisch ist seit der letzten Rinder- und Schweinepest strengstens untersagt. Ich wusste gar nicht, dass es noch Gesetze gibt. Na, dann solltest du dazu lernen. Erstens, die Gefängnisse platzen aus allen Nähten. Zweitens, die Todesstrafe hat Hochkonjunktur. Und drittens, Verbrecher wie du sind freiwillig. Ich könnte dir hier und jetzt locker eine Kugel in den Kopf jagen und deine Leiche über den Kuhdamm schleifen und müsste dafür noch nicht mal einen offiziellen Bericht schreiben. Hört sich an wie Rambo 10. Du bist doch eher so der Norman Bates-Typ, der sich für seine eigene Mutter hält. Dann geh schon mal duschen, ne? Jetzt mal Spaß beiseite. Also ich habe nicht mit Fleisch hier gehandelt und sonst auch nichts verbrochen. Also, was soll das Ganze? Wetten wir, dass ich was finde, das ich dir anhängen kann? Wieso sollten Sie mir was anhängen wollen? Warum nicht? Seit ich meinen Partner verloren habe,
kenne ich kein Moral und kein Gewissen mehr. Das kenne ich. Meine Frau hat mich auch verlassen. Sie ist mit den beiden Zwillingen zu ihrer Mutter, als ich ihr gesagt habe, dass ich auf Typen stehe. Du bist schwul? Ja, ich bin homosexuell. Und ich stehe auf Bullen. Du meinst also, ich habe mich geirrt und du wolltest das Fleisch nur schnell entsorgen. Ne? Stimmt's? Eigentlich wollte ich ja gerade meinen Anwalt anrufen, aber ich glaube, das hat sich ein bisschen erübrigt. Ich kann dich immer noch einlochen. Du bist am längeren Hebel, keine Frage. Setz dich zu mir. Beruflich oder privat? Sowohl als auch. Was ist denn mit dem alten Partner passiert? Er hat sich umgebracht. Oh, das tut mir leid. Down, you filthy bastard. Man, how'd you catch him? He volunteered. He wants to be executed? Yeah. You wanna die, motherfucker? He can't talk. He got his tongue off. Man, you gotta make him scream somehow. Our audience is spoiled. They don't wanna watch this motherfucker die silently. Ah, shit. Bobby who? Eine Pause. Ist gut, ist gut. Ja, ja, ja. Oh, oh. Mach eine Pause. Was? Was? Ich hab dir einen Fight organisiert im Shithouse gegen Jack the Ripper, den gefährlichsten Nigger in der Stadt. Jack the Ripper? Was? Na, Jackie the Bitch. Machst du Witze, Jackie? Relax, das ist Jackies Beerdigung, nicht deine. Was springt da mal raus? Jede Menge Crack. Get on high, baby. Crack? Will ich Muskeln abbauen? Mann, Muckis hast du genug. Du brauchst nicht, was du brauchst, ist Beweglichkeit. Crack macht dich brutaler, schneller, härter. Das macht dich so killgeil, wie bei einer Nymphomanin, bei der man keinen mehr hochkriegt. Besorg mir lieber einen Kampf gegen Strasser. Strasser, das ist doch ein Zahnstocher. Von dem Typen findest du an jeder Straßecke 100. Und Jackie ist auch nicht mehr dran. Jackie ist black. Und Nigger-Mashing ist gerade mega im Trend. Doesn't get a couple of G's in advance. What are the chances that my nigga's gonna beat him? He doesn't have a fucking chance. Besides, who wants a nigga to win? I want my nigga to win. That's impossible. Why did you get your fighter to fake it? Decline. He's a natural born killer. Why don't you feed him some rat poison? Bullshit. Why should I hurt him? He's my fucking insurance. He could beat anyone. Not my nigga. Fucking punches.
I don't commit suicide for you. But why? You're gonna die anyways. You're gonna suffer worse than Jesus on the cross. Are you fucking threatening me? Yes, I am. And I love it. Okay. But then you're gonna give me some cheese in advance, right now. And this finest rat poison you can find. Spieglein, Spieglein an der Wand. Wer ist der Schönste im ganzen Land? Du garantiert nicht mit einer Hackfresse. Wie sehe ich aus, Strasselein? Du schaust doch schon lang genug in deine Scheißhausfotze. Ich hab's. Ich lass mir die Ohren vergrößern. Das ist es. Du musst aufpassen, dass du nicht abhebst. Du brauchst einen Pilotenschein. Du bist so galant, dass ich echt schlechte Laune kriege. Irgendwie habe ich das Gefühl, mir platzt langsam der Kragen. Eigentlich redest du mal wieder wie ein vernünftiger Bolle. Lass mal sehen, dass wir langsam zur Sache kommen. Die wäre? Ja, was Bullen halt so machen. Lieblings Spastiker einsammeln, Klappstühle zusammenfalten, Drogen konfizieren und zwischendurch mal ein bisschen Pussy schlabbern. So läuft das doch nur in deinem Scheißhaus dann ab. Ja, zumindest halte ich mich nicht für Schneewittchen oder sonst irgendein Märchentunde. Weißt du, was du bist, Schosselein? Du bist ein Soziopath, ein Misanthrop, ein Jammerlappen und ein gottverdammter Schlappschwanz. Was ist los heute, was? Keine Ahnung. Jetzt sei mal nicht so zickig, ich habe auch Kohle. Lass mich in Ruhe. Denkst du, ich bin eine Nutte? Alle Frauen sind Nutten, da bist du garantiert keine Ausnahme. Willst du mit mir ficken? Ja, klar. Umsonst? Umso besser. Du musst nur noch 20 Minuten warten. Diese 20 Minuten? Hm? Ich wohne gleich um die Ecke. Weil ich mich in 20 Minuten vor die S-Bahn stürze. Wieso in 20 Minuten? Hier fahren doch alle Nasen an dich vorbei. Nee, ist jetzt schon unterwegs. Ich bin noch nicht so weit. Ich will noch nicht sterben. Aber in 20 Minuten bist du so weit, dein Leben wegzuwerfen. Ich kann mir viel Spaß mit dir vorstellen. Hm? Was meinst du? Wartest du mit mir? Worauf? Auf den richtigen Zeitpunkt. Meinetwegen. Und überleg's dir doch nochmal. Der Tod kommt früh genug. Der macht von niemandem Halt. Meine Frau hat sich umgebracht und hat die Kiddies gleich mitgenommen. Ich war der beste Daddy von der ganzen Welt. Und meine Frau zusammen wie ein Engel. Okay. Ist gut jetzt. Komm, wir müssen los. Mucki! Wir haben einen Kampf! Beweg deinen Arsch! Wieso trägst du eigentlich diese dämliche Maske? Du bist Mucki, nicht Teddy. Nimm das Ding runter. Das macht mich nervös. Wir waren ein Team. Wir haben es allen gezeigt. Wir waren die Größten zusammen. Bis er durchgeknallt ist. Wieso ist er völlig durchgeknallt? Zu viel gespritzt. Testo. Wie es eben so ist. Was?
Hast du ja gesehen. Hör zu. Es gibt Typen, die haben eine Menge Kohle auf Jackie gesetzt. Umso mehr werden sie verlieren. Das ist genau der Punkt. Vielleicht solltest du verlieren. Wofür soll das jetzt gut sein? Für dich. Dafür kriegst du beim nächsten Mal mehr Gage. Solltest du die nicht schon dieses Mal geben mit so einem verdammt guten Manager, den ich hab? Vergiss es. War nur so eine Idee. Und was ist nun mit dem Crack? Sobald wir in der Arena sind, gibt's was Besseres. Was Besseres? Gestern war Crack noch das Killergeilste vom Geilen. Vertrau mir, Alter. Ich hab was Besseres für dich. Dagegen ist Crack bloß ein Räumermittel. Vertrau mir. He might try, but he doesn't have more than 5 minutes before he meets his maker. 5 minutes? 5 minutes is long enough to kill 10 of us. He won't even know you're there. Just make sure you stay out of his way. What am I supposed to do, hide? It's not exactly Yankee Stadium. Man, all you gotta do is wait for me to say attack. Attack? Attack? You want me to... I'd rather... wrestle a tank. Listen, bitch. I promised the Lord that you would win this fight. You don't want them calling me a heretic. Now, come on, step on the gas. He's not really dead, is he? He's probably in hell right now, with Satan sucking his dick. Was ist los mit Mucki? Hat der Muffensause? Nee, Mucki kotzt immer vom Kampf. Was? Macht er so. Die Leute wollen den Kampf sehen. Ich weiß. Aber so, vielleicht sollten wir den Kampf einfach verschieben. Ich höre wohl nicht recht. Wir haben ein Geschäft laufen. Okay, vergiss es. Wann schaut sie dir? Also hol deinen Scheißer da raus. Okay, klar. Hey, hab ich dich immer zu täuscht? Nein. Hey, da bist du ja, Sportsmann. Komm her. Siehst du, das geht dort. Er ist super drauf. So fit war er noch nie, glaub mir. Oh Mann. Ist das super, das läuft. Scheiße! Nein, mach dir keine Sorgen. Mucki hat noch nie jemanden im Stich gelassen, oder? Denk, was ich dir gesagt habe. Link Jab, rechts Jab und dann klatsch ihn um. Okay! Finish him!
das so scheiße? Jack. Payday. You did it, bitch. Get up. Get up. Okay. Wake up. Wake up, Mookie! Mookie, wake up! Jackie, it's... Come on, get him out of here. I thought that was smart. Mookie, wake up! Come on! Get off of me, asshole, Mookie! I know him. Mookie, wake up! Jackie, come on! Calm. He's dead. He's dead. Wegen ihm. Und das geht auf deine Kappe. Was redest du da? Das geht Hans? Auf deine Kappe, kapiert? Hör mir zu, was redest du da, Pontius? Du wirst dafür bezahlen. Er hat Mucki umgebracht, nicht Pontius. Das du war der Deal. Du wirst dafür bezahlen! Wir hatten einen Kampf! Den hast du bekommen! Was redest du für eine Scheiße? Du bezahlst. Motherfucking problem. You didn't kill him. That's the problem. Listen to me. That's the problem. You didn't kill Mookie. You didn't. Mookie instead killed Pontius. You got me to... He killed him. You didn't kill him. Mookie killed Pontius. Yeah. He's alive. Let's take Pontius's car. Ich hab drei Silbermünzen mit dabei. Don't worry about fucking Mookie. He won't get far. Come on, Jackie. Don't give the motherfucker a hard time. I don't wanna get killed, man. Let's get the fuck out of here. Sure, I know that nigger bitch and her pimp. As a matter of fact, they're just bumming a riot. Here we are. Get in the car! You idiot! Let's get going in a hurry. I said, let's get going in a hurry. You'll be talking to you. Okay. Wait, I didn't get the money. I didn't get the money. Wait. No, no, no. Move! Shut the fuck up. Move! Stop! No, no, no. Don't stop. Stop! No, wait. Wait a second. Wait no, a second. Go! Not the money. I didn't get paid. That's all the money we have. You gotta be kidding me. You may be right. Do we have any crack? That's all we got, bitch. Was machen wir eigentlich hier? No pussycats, no drugs. Nicht mal jemand, den wir verhaften können. Ich finde ihn süß. Ich kann die Tucke nicht ausstehen. Das ist unser Headquarter. Wir warten hier, bis man uns ruft. Ich hab mir das anders vorgestellt. Was? Ja, mehr Action! Ja, mehr Action geht nicht. Virtuelle Verblödung. Ich hab noch nicht mal einen Ballermann. Für was brauchst du eine Waffe? Zum Beispiel, um der Tucke da eine anständige Kugel in die Rübe zu jagen und ihn als Fußabtreter vor die Tür zu werfen. Stimmt. Dafür brauchst du eine License to Kill. Wie kriege ich eine License to Kill? Dafür brauchst du einen Waffenschein. Ja, wie kriege ich den? Den kriegen nur Polizisten. Ich dachte, ich bin ein Partner. Das ist doch noch gar nicht raus. Deine kriminelle Vita ist
ziemlich peinlich. Äußerst schwer zu vertuschen. Du hast auch deine Leichen im Keller. Und ich bin Polizist und deswegen kann ich mir das leisten. Ich will mir das auch leisten können. Gib mir verdammt nochmal eine Chance. Oh, Strassi. Mal gucken, was sich da machen lässt, ja? Aber letzte Nacht warst du so enttäuschend. So verklemmt wie eine Jungfrau. Du warst auch nicht so berauschend. Ich kenne eine Nutte, die gibt einen besseren Blow. Eine Nutte. Wie ordinär du dich wieder ausdrückst, Strassi. Hey. Nimm mich nicht Strassi. Schon gar nicht im Dienst. Okay? Du nennst mich nicht Strassi. Auftrag. Los, Strassi. Tom! Yeah, Mission. Okay, okay, ich bin jetzt da. Also, ich brauche Details. Wer hat die Bullen gerufen? Ich hab die Schüsse gehört. Ich war der erste Abgehandelt. Okay, geh rüber, schaff die Gaffer hier weg. Komm sofort zurück, du bist hauptverdächtig. Du runter. Runter! Leg ihm die Handschellen! Komm, jetzt lass die Trottel! Leg ihm die Handschellen! Du bleibst unten! Du hast überhaupt nichts zu melden! Du bleibst hinter dir! Leg ihm die Handschellen! Leg ihm die Handschellen! Jetzt komm, lass die Trottel! Das Thema ist gelaufen. Zwei Fleischwasser weniger. Woher willst du wissen, dass es keine Vegetarier waren? An dem Geruch ihrer Todesfresse. Also. Die bringen uns gut ein paar Scheinchen ein. Wer zahlt denn für Tote, bitte schön, ne? Jeder, der Fleisch macht. Was will ich überhört haben, mein Freund? Aye, aye, Sir. Also, was liegt als nächstes an? Suchen wir jetzt den Täter? Ja. Was meinst du, hä? Du bist der Boss. Kleinkriminelle, Rauschgiftsüchtige, Obdachlose, Behinderte und Bekloppte. Das ist alles Überschussmaterial, hä? Das interessiert mich nicht mal im geringsten. Verstehst du das? Kriminell, rauschgiftsüchtig. Mischucke behindert, hört sich ganz nach Jackie und Bob an. Du meinst Ernie und Bert? War eine ganz geile Show, fast so gut wie die Wenger Brothers. Die heißen Marx Brothers, okay? Was machen wir jetzt mit der Karte? Ja, was denkst du? Kleine Spritze so gefällig? Aber ich fahre. Hey Jackie, you want a cracker? No, I want something good. Dass ich unsterblich bin! Was gibt's denn?
fucking Daddy. Du hältst dich wohl auch für unsterblich? Ha? Ha? Ich hätte es schaffen können. Ich hätte es wirklich schaffen können. Ich hätte es allen gezeigt. Ja? Allen gezeigt. Ich bin ja der Stärkste. Ja? Der Stärkste. Allen gezeigt. Yes. Yes. Sure. Why didn't you? Nimmer auf. Die Liebe hört nimmer auf. Die Liebe hört nimmer auf. Die Liebe hört nimmer auf. Scratch again, washing out these dirty stains. I've made up my mind. If I'm doing time, I'd like to start over again. Divine, like water to wine, maybe I would have found a better way. But the earth did stand still and broke my will, and now I'm stuck in this place. Here we go, back to nothing, starting from scratch again.
washing up these dirty stains. Here we go, back to nothing, starting from scratch again, looking for a new ending.